Grüezi wohl, YouTube. Die neue Season ist jetzt schon 3-4 Wochen alt und ich habe noch keinen Anfängerguide hochgeladen, wie man sich die besten Items craftet, obwohl es die beste Season ist zum Craften. Und wir machen jetzt ein Item Step by Step, dass wirklich jeder es checkt, wie es geht. Wir müssen nämlich einen Ring machen. Nämlich diesen Ring, Chat. Der liebe Rob hat wieder was rausgefunden und darum brauchen wir jetzt diesen Ring. Den müssen wir bauen. Wir brauchen Strength, Critical Strike Damage, Vulnerable Damage, Cooldown Reduction, Resource Generation und dann den Affix noch on top. So. Wir haben hier Strength, Critical Strike Damage. Das bedeutet, wir brauchen noch Cooldown und Vulnerable Damage. Also, dann machen wir hier, nehmen den Ring hier rein. Dann gehen wir hier rein, Chat. Dann haben wir hier diese drei schönen Sachen. Einmal offensive Affixe, einmal Mobility und Utilities. Also zum Beispiel Cooldown, wo wir brauchen, ist hier drin. Dann defensive, Armor, Max Health etc. und Ressourcen. Das bedeutet, wir nehmen jetzt das hier und sagen Add an Affix. Und wir bekommen Lucky Hit. Das ist das Falsche. Jetzt können wir Focus rerollen. Weil wir das hier drin haben, tun wir jetzt nur Lucky Hit Chance. Focus rerollen. Life Regeneration, darum auch nicht. Lucky Hit nochmal. Life nochmal. Und haben Cooldown Reduction. Zack. Und jetzt brauchen wir noch Vulnerable Damage. Also machen wir hier Damage rein. Aufpassen, jetzt müsst ihr wieder auf Add Affix draufgehen, weil wenn ihr hier drauf bleibt, dann würden wir was rerollen. Add Affix, zack, und bekommen Fire Damage. Ist jetzt nicht so schlimm, weil nächster Step ist, wir könnten es jetzt hier schon legendär machen. Müssen wir aber nicht. Wir gehen zu der netten Dame hier drüben hin, wo unser Geld schneller wegnimmt als irgendwas anderes. Sagen wir wollen den Fire Damage weg. Und voilà. Fast Max Roll. Vulnerable Damage drauf. Super. Dann nächster Schritt. Wir wollen das Overpowered Zeug drauf. Muss ich nur wieder gucken, das haben wir schon. Welcher Stacks brauchen wir? Stacks. Das ist das hier. Overpowered Stacks increase your Prime Max Resolution bei 7 von 6. Wir haben nicht mal Max Roll da drauf. Das ist natürlich schade. Zack. Dann haben wir jetzt alle richtigen 4 Dinger drauf. Affix haben wir auch drauf. Gehen hier rüber zum Schmiedchat. Tempering. Dann brauchen wir Resource Generation. Tempern das. Und hoffen, dass wir schnell ein GA bekommen. Zoll hatten wir schon mal, Chat. Dann haben wir hier wieder ein paar Rollen rein. Haben wir ja zum Glück genug. Es gibt mir endlich das GA. Chat, ist jedes Mal das gleiche. Manchmal kommt es so
und manchmal voilà, Gear. Da Masterworken. Hoch. Zack. Dann brauchen wir das auf Critical Strike Multiplier. Perfekt. Hat gerade gepasst. Dann Sockel, Chat. Und jetzt als letztes, Chat, als letztes transfiguren wir das Item. Das ist quasi das Heilige. Wichtig, ganz wichtig, Chat. Wir könnten das hier reinmachen. Dann würden wir einen Output bekommen, aber nicht der powervollste, irgendwas mit Roll. Die nicht benutzen. Nicht benutzen. Wir gehen immer voll Risiko. Was bedeutet das, voll Risiko? Es kann jetzt sein, dass unser Ring kaputt geht, dass es uns was wegnimmt, dass gar nichts passiert oder dass wir was drauf bekommen. Wenn wir Leben, irgendeine Form von Leben drauf bekommen, ist der Ring auch kaputt. Bekommen wir sonst was Geiles drauf, Mashallah. Zum Beispiel wie hier bei unserer Waffe haben wir 187,5 Strength, Gem Strength, also Edelsteine Stärke bekommen. Richtig Mashallah. Hier bei der Waffe haben wir 10% Critical Strike bekommen. Mashallah. Also, let's go. Und wir haben Cooldown Gear bekommen auf Vulnerable Damage, denke ich. Oder, Chat? Das ist halt das Dumme. Manchmal zeigt es nicht an, aber wir haben ein Gear mehr bekommen, weil wir hatten 2 Gears. Wir hatten einen auf Strength gehabt und einen auf Ressource. Und jetzt haben wir eins mehr. Und Cooldown ist es nicht. Critical Strike Damage Multiple, sondern Vulnerable Damage. Also haben wir das auch bekommen. Das immer erst am Schluss machen. Das quasi Heiligen immer erst am Schluss, weil ihr könnt dann nichts mehr machen. Also, zuerst hier beim Würfel rollt ihr alle Sachen drauf. Dann geht ihr zu ihr, ändert vielleicht noch was gemacht, wenn es noch geändert wird, Affix drauf machen. Dann geht ihr zum Schmied, tempert und masterworkt. Dann geht ihr zum Sockelmenschen hier, macht einen Sockel rein. Und erst dann geht ihr, meine lieben Damen und Herren, erst dann geht ihr Masterworken. So. So geht's mit den Items. Das könnt ihr für alles machen. Für Brust, Waffen, alles. Bei Mythics könnt ihr auch tempern und auch quasi heiligen. Bei Uniques könnt ihr auch tempern und heiligen. Und beim Mythic oder Unique Halskette könnt ihr diese hier verwenden, Chat. Diese. Dann nehmt ihr eine Halskette. Wartet, ich habe sicher noch eine doppelte irgendwo, Chat. Wow, seht ihr. Schmeißt eure Halskette rein. Benutzt die hier. Die Prisma-Dinger. Dann könnt ihr auch transfigurieren. Aber ihr könnt es immer wieder transfigurieren. Und auch ändern. Weil es erlaubt euch, das zu modifizieren. Also ihr drückt drauf. Und dann bekommt ihr unten noch einmal ein Affix drauf. Jetzt haben wir Your Shot-Out Skill Effect Duration are increased by 33%. Können wir es nochmal drucken, weil die 46 Stück von denen haben. Weapon Mastery. Nochmal drücken. Und. So lang, dass wir eigentlich wieder den Overpowered Stack haben. Gut, das war's.
Wenn ihr Fragen habt, kommt gerne in den Stream oder schreibt sie unter dem YouTube-Video. Freue mich. Lasst gerne auch Follow da. Danke euch. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ciao, ciao.